Psalm 21. Dem Chorleiter ein Psalmlied von David. An deiner Macht, Jahwe, freut sich der König. Über deine Hilfe jubelt er laut. Den Wunsch seines Herzens hast du ihm erfüllt. Du schlugst ihm seine Bitte nicht ab. Du kamst ihm entgegen mit Segen und Glück, hast ihm die Krone aus Gold aufgesetzt. Er bat dich um Leben, du hast es gewährt und noch unendlich viele Tage dazu. Groß ist sein Ruhm durch deine Hilfe, mit Pracht und Hoheit umgibst du ihn. Du hast ihn zum ewigen Segen bestimmt, schenkst ihm die Freude deiner Gegenwart. Denn der König vertraut auf Jahwe, durch die Güte des Höchsten steht er sicher und fest. Deine Hand spürt alle deine Feinde auf, deine Rechte trifft, die dich hassen. Du wirst sie in lodernden Flammen vernichten, sobald du erscheinst. Dein Zorn, Jahwe, wird sie verschlingen, sie werden von Feuer verzehrt. Du fegst ihre Brut von der Erde weg, lässt sie aus der Menschheit verschwinden. Haben sie auch Böses gegen dich geplant, verwegene Anschläge ersonnen, zustande bringen sie nichts. Denn du richtest den Bogen auf sie und jagst sie alle in die Flucht. Steh doch auf, Jahwe, in deiner Kraft. Dir wollen wir singen und mit Instrumenten preisen deine Macht. Psalm 22. Dem Chorleiter nach Hirschkuh in der Morgenröte. Ein Psalmlied von David. Mein Gott, warum hast du mich verlassen? Warum bist du so weit weg? Du hörst mein Schreien nicht. Mein Gott, ich rufe am Tag, doch du antwortest nicht. Ich rufe bei Nacht und finde nicht Ruh. O Heiliger du, der in Israels Lobliedern wohnt. Unsere Väter vertrauten auf dich, sie vertrauten und du hast sie befreit. Sie schrien zu dir, haben Rettung gefunden, sie vertrauten auf dich, wurden niemals enttäuscht. Aber ich bin ein Wurm und kein Mann, ein Spott der Leute, verachtet vom Volk. Die mich sehen, die spotten über mich, verziehen die Lippen, schütteln den Kopf. Er vertraute Jahwe, der mag ihn jetzt retten, er hat ja Gefallen an ihm. Aus dem Mutterschoß hast du mich gezogen, an der Brust meiner Mutter mich Vertrauen gelehrt. Du bist mein Schutz, seit mein Leben begann, und mein Gott von meiner Mutterleib an. Sei mir nicht fern in meiner Not, nur Angst ist bei mir, kein Retter ist nah. Gewaltige Stiere kreisen mich ein, von Büffeln aus Baschan bin ich bedrängt, sie reißen die Mäuler gegen mich auf, raubgierige Löwen brüllen mich an, ich zerlaufe wie Wasser auf trockener Erde. Auseinandergerissen scheint all mein Gebein, mein Herz schmilzt wie Wachs, zerfließt in meinen Gedärmen. Meine Kraft ist vertrocknet, dürr wie ein Scherben. Meine Zunge klebt, am Gaumen haftet sie fest. In den Staub des Todes hast du mich gelegt, denn mich umlauert die Meute der Hunde. Übles Gesinde hat mich umringt und hat mir Hände und Füße durchbohrt. All meine Knochen könnte ich zählen, sie stehen dabei und gaffen mich an. Meine Kleider teilen sie unter sich auf, und mein Gewand verfällt ihrem Los. O Jahwe, du, bleib mir nicht fern, du meine Stärke, hilf mir ganz schnell, rette mich vor dem Schwert meiner Feinde, mein Leben aus der Gewalt dieser Hunde, reiß mich aus dem Rachen des Löwen, von den Hörnern der Büffel ziehe mich weg.
Ich will deinen Namen den Brüdern verkünden. Vor der ganzen Gemeinde preise ich dich. Lobt Jahwe, alle, die ihr ihn fürchtet. Ihr Nachkommen Jakobs, bringt ihm das Lob. Israels Enkel erschaudert vor ihm. Er hat nicht verachtet, nicht verschmäht den Gebeugten, hat sein Gesicht nicht abgewandt, hat seinen Hilfeschrei gehört. Dir gilt mein Lob in der großen Gemeinde. Meine Versprechen, die löse ich ein, und die, die ihn fürchten, sehen mir zu. Die sich vor ihm beugen, die essen sich satt, die ihn suchen, die loben Jahwe. Für immer lebe euer Herz auf. Es werden daran denken, die Enden der Erde zu Jahwe sich kehren, die Völker der Welt und sich beugen vor ihm. Denn Jahwe ist König, er beherrscht jedes Volk. Dann beugen sich nieder alle Reichen der Erde. Dann knien vor ihm, die zum Staub hinabfuhren, und jeder, der sich nicht selbst am Leben erhält. Ein neues Geschlecht darf ihm nun dienen, erzählen vom Herrn, dem künftigen Stamm. Sie werden kommen und seine Gerechtigkeit schildern, dem Volk, das noch geboren wird, denn er hat es vollbracht. Psalm 23. Ein Psalmlied von David. Jahwe ist mein Hirt. Mir fehlt es an nichts. Auf grüner Weide lässt er mich ruhen. Am stillen Wasser gibt er mir Rast. Er schenkt mir wieder neue Kraft. Und weil es um seinen Namen geht, führt er mich auf dem richtigen Pfad. Selbst wenn ich durch die finstere Schlucht muß, überfällt mich keine Angst, denn du bist bei mir. Dein Wehrstock und dein Hirtenstab, sie machen mir Mut. Meine Feinde vor Augen deckst du mir den Tisch, nimmst mich als Gast herzlich auf und schenkst mir den Becher voll ein. Ja, Güte und Liebe verfolgen mich jeden Tag, und ich kehre für immer ins Haus Jahwes zurück. Psalm 24. Ein Psalmlied von David. Sein ist die Erde und was sie erfüllt, die Welt und ihre Bewohner. Auf das Meer hat Jahwe sie gegründet, auf Strömen sie sicher gestellt. Jahwes Berg, wer darf darauf stehen, betreten seinen heiligen Platz? Wer reine Hände hat, ein lauteres Herz, wer nicht zur Unwahrheit seine Seele erhob und nicht zum Betrug Meineide schwor. Der wird empfangen den Segen Jahwes und das Recht vom Gott seines Heils. So ist das Volk, das ihn sucht, das wahre Geschlecht, das seine Nähe verlangt. Schaut auf, ihr Tore, und öffnet euch weit. Schwingt auf, ihr ewigen Pforten. Der König zieht ein, mit Ehre geschmückt. Wer ist dieser König, so herrlich geehrt? Es ist Jahwe, mächtig und stark, Jahwe, der Sieger im Kampf. Schaut auf, ihr Tore, und öffnet euch weit, schwingt auf, ihr ewigen Pforten, der König zieht ein, mit Ehre geschmückt. Wer ist dieser König, so herrlich geehrt? Es ist Jahwe, von Heeren umringt, er ist der König, herrlich geehrt. Psalm 25. Von David. Zu dir erheb ich meine Seele. Jahwe, mein Gott,
ich vertraue auf dich, lass mich nicht im Stich. Gönn meinen Feinden nicht diesen Triumph. Wer auf dich hofft, wird niemals enttäuscht, doch wer dich treulos verlässt, wird beschämt. Zeig mir, Jahwe, deine Wege, lehre mich tun, was du willst, leite mich durch deine Wahrheit und lehre mich, denn du bist der Gott, der mir hilft. Täglich hoffe ich auf dich. Denk an deine Erbarmungen, Jahwe, und an die Beweise deiner Gunst, denn sie waren immer schon da. Denk nicht an meine Jugendsünden und an meine Vergehen. Denk in deiner Liebe an mich. Tu es, weil du gütig bist, Jahwe. Jahwe ist gut und gerecht, darum belehrt er die Sünder. Die Gebeugten führt er in seinem Recht und lehrt sie seinen Weg zu erkennen. Alles, was Jahwe tut, ist nur Güte und Wahrheit für die, die seinen Bund und seine Gebote beachten. Um deines Namens willen, Jahwe, vergib mir meine so große Schuld. Was ist mit dem, der Jahwe fürchtet? Ihm zeigt er den Weg, den er wählen soll. Er lebt in Frieden und Glück, und seinen Kindern gehört das Land. Den Gottesfürchtigen vertraut Jahwe, er weiht sie ein in seinen Bund. Meine Augen haben Jahwe immer im Blick, denn er zieht meine Füße aus dem Netz. Wende dich gnädig mir zu, denn ich bin einsam und elend. Befreie mein Herz von der Angst und nimm den Druck von mir weg. Sieh mein Elend an und meine Not. Vergib mir meine ganze Schuld. Schau, meine Feinde sind viele geworden. Abgrundtief hassen sie mich. Erhalte mein Leben und rette mich. Lass mich nicht scheitern, denn ich suche Unterschlupf bei dir. Mögen Unschuld und Geradheit mich schützen, denn ich zähle auf dich. Erlöse Israel aus allen seinen Nöten, Gott. Kapitel 5 Mein Sohn, hör meiner Weisheit willig zu und nimm meine Einsicht zur Kenntnis. Beachte diese Gedanken, dass deine Rede das Wissen bewahrt. Denn mit honigsüßen Worten lockt sie dich, die fremde Frau. Ihr Gaumen ist glatter als Öl, doch zuletzt ist sie bitter wie Wermut, scharf wie ein zweischneidiges Schwert. Ihre Füße steigen nieder zum Tod, ihre Schritte streben dem Totenreich zu. Damit du den Weg zum Leben nicht siehst, lenkt sie dich ab, ohne dass du es merkst. Und nun, ihr Söhne, hört auf mich, schlagt meine Warnungen nicht in den Wind, geh solch einer Frau aus dem Weg, komm nicht in die Nähe ihres Hauseingangs, sonst gibst du anderen deine Frische, einem Grausamen deine Jahre. Sonst leben andere von deinem Vermögen, Fremde horten im Haus, was du erarbeitet hast, und du stöhnst an deinem Ende, wenn dein Fleisch und dein Leib sich verzehrt, und wenn du jammerst, warum habe ich nur die Erziehung gehasst? Weshalb habe ich die Mahnung verachtet? Hätte ich doch aufgepasst und auf meine Lehrer gehört, fast wäre ich vor aller Öffentlichkeit ins Unglück geraten. Trink Wasser aus deiner eigenen Zisterne, Wasser, das aus deinem Brunnen quillt. Sollen deine Quellen auf die Straße fließen? Deine Bäche auf die Plätze der Stadt? Dir allein soll sie gehören, keinem Fremden neben dir. Deine Quelle sei gesegnet. Freue dich an der Frau deiner Jugend. Die liebreizende Gazelle,
das anmutige Reh. Ihre Brüste sollen dich immer berauschen, ihre Liebe bezaubere dich stets. Warum willst du dich an einer Fremden ergötzen? Warum die Brüste einer Fremden umschlingen? Denn die Wege des Menschen hat Jahwe im Blick. Auf seine Pfade gibt er Acht. Die eigenen Sünden fangen den Gottlosen ein, die Stricke seiner Sünde fesseln ihn selbst. Er wird sterben aus Mangel an Zucht, seine große Dummheit bringt ihn ins Grab.